Ein vierminütiger Tag. Was ist das hier? So kaputt das Innere. Was ist das hier außen? Da vor mir, das erkenne ich nicht. Ich hab sieben Jahre geschlafen. Jetzt wurde eben die Mauer eingerissen. Es ist alles da, für alles gesorgt. Nur keine Liebe muss irgendwie was Unanständiges sein. Mir ist das peinlich. Jetzt ist jedenfalls klar, warum nach all den Jahren Schlaf. Das Was ist auch klar. Die Frage danach hatte damals gequält. Jetzt tut sie das nicht mehr. Jetzt tut wieder die grelle Sonne weh. Der Kopf will seinen Schmerz nicht. Alles quält noch, nur die Fragen nicht mehr. Der leere Augenblick hängt ungelenk in der Sommerluftkonfiguration. Gestade, Aua. Sterne haben auch nur Stacheln. Komm wieder zu diesem Dachboden, wo der Jazz begraben liegt. Ich warte dort und freue mich auf dich. Der Staub wird unser Zeuge sein. Und wenn eine alte Scheiß-Udo-Jürgens-Platte überhaupt wüsste, wer hier die Ziege mit Wein verstaucht, würde das blöde Märchen mit dem Dichter drin wieder von vorne anfangen. Und sein Schicksal begegnet ihm wie ein weiches Kissen. Was spricht dagegen, einfach einzuschlafen? Denn in seinen Träumen leben keine Idioten.